Sombrero-Flick. Macht den Fuß direkt unter den Ball, das linke Bein schwingt nach vorne. Ihr springt mit dem rechten Bein nach vorne, wenn euer anderes Bein gerade in der Luft ist. Zieht dabei die Zehenspitze nach oben, trefft den Ball hier unten wieder, um ihn zurückzubekommen. Probiert den Ball dabei mehr nach oben zu lupfen, anstatt nach vorne.